Call of Duty. Schau mal, was reißen heit. Ich weiß net. Ich glaub net. Ich weiß es. Ich hab mei komische Scheißwaffen, gell? Was für Scheißwaffen? Ja, mei, was ich unbedingt haben wollt. Ja. Die komische Grau. Okay. Die hab ich jetzt. Und taugt die? Natürlich. So, Mister OBS, übernehmen Sie bitte mein Spiel. Jawohl, und Stream starten. Jo, René, Olga. Guten Abend. Bist du schon im Spiel, ne? Ich bin drin, ja. Im Hauptmenü. Na, da ist das Spielen. Ja, ich komm ja schon. Jo. Jetzt für Dreckswaffen da. Ich weiß net, was du machst. Ja, grad net. Kommen lauter komische Sachen auf jeden Fall. Gut. Passt schon. Weiß ich, was du da vorhast? Kann ich net sagen. Jetzt wart. Bist du schon in der Party? Ja, sind wir. Ja, schon lang. Du schaust aber. Dann fangen wir halt an. So schaut's aus. So schaut's aus. Und net anders. Also doch gestern hab ich doch den Adapter kaputt gemacht, gell? Ja. Roman. Ja, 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 hast du kaputt gemacht. Ja, genau. Jetzt hab ich mir halt neue gekauft, aber nicht, musst du ja fast dann kaufen, weil brauchst du ja, weißt du schon. Hab ich bei eBay bestellt für 8 Euro, nein, es waren 5 Euro. Bei Mediamarkt kostet 30 Euro. Echt jetzt? Ja. Ja, ich wollt mir beim Mediamarkt einen Drucker kaufen. Ja. Und da bin ich zum Real und die gleiche Hälfte gekostet. Okay. Ja, ich hab mir ein Ding angeschaut heut, weil mir ist doch mein Computer-Lautsprecher kaputt gegangen, gell? So mitgekriegt jetzt. Kriegst du nix unter 100 Euro. Mei, Allah, bitte. Ja, dann fickt euch doch, weißt du schon. So scheiß Anlage mit Mini-Subwoofer und zwei Lautsprecher. Stell's mal lieber im Internet, das zahl ich schon. Der bleibt bis abbestellt, ist halt schon weggeschickt worden. Oh, bis du dann Freitag kommen. Direkt, der hat mir das nie gekauft, das Klump. Oh, das ist voll geil. Das ist voll geil. Der Feind nähert sich. Das Aufwärmen ist erledigt. Legen wir endlich los. Komm mal hier. Da. Ist mir egal. Warte mal, können wir dann doch gehen? Gehen wir in den Damm oder was? Weit hinten. Ja, müssen gleich. Braucht das jemand? Braucht Battle Royale. Markiere einen Einstiegspunkt für dein Team. Haben die anderen schon mal Zeit, dass se aushupfen, die Vollgasser. Gas nähert sich deiner Position. Ja. Beweg deinen Hintern. Ich weiß, wann se aushupfen, bei uns wahrscheinlich. Wahrscheinlich. Jetzt kommt's luren, mei Kamera, hab ich jetzt online gegangen. Ah, mal was reißen. Glaub's nicht. Überhaupt, oder? Ja. Ah, jetzt sehen wir schon. Ziele sind markiert. An die Arbeit. Vorratskiste gefunden. Sofort sichern. Ja, die Scheißwaffe nemm ich nimmer. Das vergessen. Warum ist das gar nix? Bist du? Bin gleich, bin schon unterwegs. Ich bin nicht so weit gekommen. Okay. Ja, ich schau mal zu die Häuser, weil ich brauch Loot und so. Weißt schon. Kennst dich aus, was da was ist. So, hab doch Platten, aber keine Waffen. Das ist schön. Haufen Geld gefunden. Ja, schützt sich schon, da haben schon Gegner drin anscheinend. Ja, unten. Ja. Schrott. Schrott. Hauptsach Platten sind voll, weil ich immer noch keine Waffen krieg. Du bist praktisch ganz hinten. Ja, bin da beim Shop. Ich bin's da beim Shop. So. So. Ah, Grafik. Braucht kein Schwein. Ja, bist du runner? Ja, ich hab halt jetzt noch nix Gescheites nicht, ne, aber ein bisschen was. Da unten ist auch noch Häusl, da gibt's genügend Loot. Ja, ja. Geronimo! Du weißt schon, auf was wir aufpassen müssen, oder? Gegner? Ja, nicht bloß Gegner. Warum muss man extra nur aufpassen? Auftrag aktualisiert. Ein neues Zielobjekt wurde identifiziert. So, ja, ja, stimmt, ja, vergessen wir immer. Wir haben zwei Zonenkandidaten. Da haben wir zwei Vollidioten. Ja. Ja. Oh, das ist das laut sagen? So oft haben wir die Zone vergessen. So richtige Vollidioten. Das Gas kommt. Ich hab halt immer noch kein Loot, das ist so zum Kotzen. Auftrag aktualisiert. Ein neues Zielobjekt wurde identifiziert. Ja, das ist alles Schrott. Auftrag abgeschlossen. Alles Schrott. Alle Vorratskisten gefunden. Das Missionsziel lautet, das Kopfgeldziel auszuschalten. Oh, das wird jetzt nicht. Ah, egal. Hab ich nicht geschaut. Wir sind in der Sicherheitszone. Macht euch bereit für einen Kampf. Macht doch nichts, der ist eh ewig weit weg. Hab ich irgendwas gehört. Hab ich. Geh jetzt mit zum Geschäft auch wieder. Ja, für Kim. Hol ein Loadout. Alter, wie viel Kohle hast denn du schon gesammelt? Hab ich gefunden. Ich benutze eine Täuschgranate. Du erhältst eine Ausrüstungslieferung. Das ist schön, das ist wunderschön. So. Das hätten wir schon mal, wa? Packen wir's, weil Zone. Jo. Oder? Ja. Ja, wo fahren wir hin? Das weiß ich nicht. Willst du den Hubschrauber nehmen? Ist eigentlich gleich. Oder wir gehen mal zu Fuß. Ist wurscht. Mach, was du willst. Dann gehen wir da ein Stückchen. Bloß aufpassen auf Gegner und so. Da ist ein Auto. Jo, da, da, da. Alter, ich wollt heut schon so voll, noch voll schlafen, wenn man das nicht hat. Ich anscheinend nicht. 2 Stunden hab ich noch geschlafen. 2 Stunden hab ich noch geschlafen. Ja, ja, ja. Schüsse, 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 Schüsse. So. Feindliche Drohne über uns. Das ist auch schon ein Haufen Geld. Na ja. Auftragszeit abgelaufen. Wir haben das Ziel verloren. Ja, am Arsch. Lauf jetzt doch. Ja. High Ground is immer gut, wa? Oh, ich bin runnergefallen. Na, echt jetzt? Ist fix. Grad ein Blitzer. Verbündete Ausrüstungslieferung unterwegs. Schon wieder da. Achtung! Feindliches Team verfolgt deine Position. Muss das sein? Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Sichtkontakt zu Vorräten. Loadout? Ja, ich denke. So, muss da kommen. Ich weiß nicht. Steh mal nicht so da, wie so ein Depp. Wenn du hier von hinten schießt, bist du hie. Seh gar keinen. Ich keinen einzigen Menschen. Doch, da kommt einer. Echt? Ja. Ich erwisch noch einen nicht. Ja, ja, nicht. Ja, sind da. Pass auf den anderen. Ich hab aber bloß so ein dummes Visier, ne? Ja, der andere muss aber irgendwo sein. Das ist halt eigentlich nix für den Sniper, das Visier, das ist halt. Einmal hab ich erwischt. Fuck. Okay. War's aber dann schon wieder. Ja, zum Pushen rentiert sich aber auch nicht. Ja, einer ist oben am Dach, am Dach. Dach oben? Oder alles im Fenster! Da alles im Fenster! Mich hat's erwischt! Helf mal! Feindliche Drohne über uns. Ich glaub, ich glaub, ich. Die Drecksau. Ja, verpissen wir uns, Leute. Scheiß auf die. Ja. Wir haben, da, so gut sind wir nicht, dass wir die schaffen. Nein. Irgendwie nicht. Das Gas breitet sich aus. Pass auf, die sind ganz nah, gell? Oben ans, oben ans, hinter der Mauer, hinter der Mauer. Wir sind in der Sicherheit. Macht euch bereit für einen Kampf. Du meinst, dass se oben kommen? Ich weiß net, ob se oben kommen. Will ich jetzt net sagen. Herrschaftssensor sagt nix. Nein, meiner net. Ich hab's grad auf der Minimap hab ich's halt gesehen grad, weißt du. Ich schau in das Loch da oben rein. Da schau ich rein. Rücke vor. Ja. Da du das hinten rum. Da, ich hab's gefunden, links, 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 links in der Tür drin. Gleich auf der Mauer. Wo ist denn die Tür? Ja, das Tor halt da. Warte, ich muss mich schnell kitten. Werfe Granate! Die haben Geist. Penner. Ja. Hinter uns, hinter uns, hinter uns, hinter uns! Ah, fuck you. Bin getroffen! Feindliche Drohne über uns. Puh, die haben dich ganz schön zugerichtet, Kumpel. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Die Wichser, die, wo sind denn die? Der Feind hat dich verloren. Du bist sicher. Hast du alle beide? Schade, ja, Mann. Der andere hab ich net alle beide, der ist wieder weggekrochen. Oder wer hat jetzt gestorben? Alter! Ah! Ja, fuck, der ist noch da. Wo? Ja, er ist wieder reingelaufen. Nun gut. In das Eck. Ah, fuck, ey. Der hat sich wiederbelebt. Hör zu, Soldat. Ja. Wenn du hier Ich weiß was, ich versteh das oft net, wie die so schnell killen, siehst du das? Ich hab volle Rüstung gehabt. Du bist dran, Soldat. Zeig diesem Mistkerl, wo der Hammer hängt. Wie schießt man wieder drauf, ich bloß Behinderte? Das versteh ich oft net, das kapier ich einfach net. Du hast da drin was Ja, ich hab verloren. abgekriegt. Wir bringen Ja, wir versuchen es zumindest. Also. Kacknoob is incoming, weißt du? Dein Team kann dich noch freikaufen, wenn es genug Geld hat. Jetzt macht ihn fertig und gut ist. Ja, ich versuch's. Ah, Gulag gewinn ich eigentlich meistens, aber Natürlich, immer. Der Rest halt net. Ja, immer net, aber jetzt werd ich das Maul groß offen und dann werd ich verlieren. Ja, genau so war's. Siehst du's? Siehst du's? Ja, aber beim nächsten Mal kehren wir stärker zurück. Ah, Kacke, verdammte. Wo haben wir dann? Ja, hab das Bild, der hängt wie Scheiße wieder. Der hängt. Die hangen. Was waren wir jetzt für eine Platzierung? Ich hab's nicht gesehen. 119 oder so, glaub ich, waren wir. Alter, ist schlecht. Keine Ahnung, wir sind auf jeden Fall. Probieren wir's halt nochmal. Ja. Das darfst schon zurücknehmen, weil das war jetzt nix da. Schaut ja gar nicht schlecht aus, schreibt er. Jetzt drauf, für einen Arsch war das. Das war die Aufwärmrunde. Ja, ja, die erste Runde ist immer für den Arsch. Ja. Ich kapier das trotzdem net, warum oft die so fressen, dann killen sie auf zwei Hits und dann fressen sie wieder wie bescheuert. Das versteh ich einfach net. Es kommt halt nach, wie viel Platten du hast und Ja, ich hab jetzt auch voll, war voll ausgestattet, ne? Hat er ihm gut im Kopf getroffen. Ausrüstung und Waffen. Nein, ich hab's in der Kamera gesehen, der hat im Bauch geschossen. Einsatzbereit gemacht. Weißt du? Das versteh ich oft net. Komm, weiß nicht. Ja, mein Gott, ist halt so, ja, aber. Der war halt einfach besser wie du. Ja, ja, schon klar. Aber trotzdem, oft kapier ich das einfach net. Ja, komm, ich hab Pumpgun, genau, ja. Hab ich einen Sniper. Ein Sniper hab ich. Sniper, ne? Oh, scheiße, was? Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Ja. I be looking for Freibier. Nein, ich würd dir heute ein Bier holen. Hol ich nicht. Das Aufwärmen ist erledigt. Legen wir endlich los. Ja, mit der dir auch noch viel Spaß. Ja, kannst mir schnell ens umschicke mit der Post oder so. Nee. Passt das doch? Ja, das passt. Am Arsch der Welt. Battle Royale. Wähle einen Einstiegspunkt für dein Team, Soldat. Das Gas breitet sich schnell aus. Begib dich in die Sicherheitszone. Muss aber gleich drucke, weil sonst kemmen wir nicht hinter. Ja. Jawohl, Chef. Oh ja, genug Zeit, dass ich fertig raucht hab. Scheiß Raucher. Gehen wir da mit? Einer. Anzeige, einer, der fliegt auf links. Einer fliegt zu Piazon. Oh, der vor mir. Prüssen. Okay, der, na, der geht Prüssen. Prüssen. Ja, ist mir schon klar. Piazon. Da ist ein Piazon. Ja, ja, ja. So ist es. Jetzt kommt jetzt der RMN-Fott, der geht mit, hab ich gesehen. Hast du eh kapiert, gell? Was kommt mit? Der RMN kommt mit, der fliegt mit, hab ich gesehen. Ja, ja, der fliegt mit. Der Vollhonk. Hab ich geschaut, hab ich geschaut. Alle Ziele im Einsatzgebiet eliminieren. Wow. Zum nächsten Gebiet vorrücken und den Bereich sichern. Ja. Das ist nicht gut. Ah, MP. Naja, das ist ja gar nichts. Ah, ich hab ein LMG. Flügel fliegen, oder was? Ich bring ihn in die Luft. Unterwegs! Ich komm bei dir nicht, gell? Sag ich dir gleich. Ja, ja. Ja, verrecken können wir nicht. Und raus. Den scheiß Hubschrauber weiß nichts her. Was? Schalt den Hubschrauber aus, weil nichts her. Aufklärungsdaten gesichert. Gut gemacht. Jetzt hat er noch Waffen drin. Ja. Da ist jemand, glaub ich. Ich hab einen gehört. Ich benutze eine Täuschgranate. Glaub ich. Ich mag sie nicht verschreien. Irgendwas tut da komisch. Hörst du das? Ja, ja, das ist meine Täuschungsgranaten. Ach so. Bist du durchs Fenster gegangen jetzt? Nein. Ja doch, da ist jemand. Sind die blöd. Das Gas breitet sich aus. Ist schon recht, ist schon recht. Wie weit bist denn du schon? Was, wie weit? Ja. Warum, wie weit? Ja, gescheiten Loot hab ich halt keinen. Immer noch nicht. Ja, M4 halt, eine normale. Irgendwo schießen sie da. Und irgend so eine komische Münzrolle. Hab ich nur acht Schuss. Ich trau mich auch nicht schießen, weil das, weißt du. Mal ausprobieren. Hier ist ein Teil einer Panzerung. Wir sind in der Sicherheitszone. Macht euch bereit für einen Kampf. Hier, der Schrecker. Ich bin jetzt runter. Das geht ruhig, ja. Ja, komm so uff, ich geh bloß zu de Kisten schnell. Ja. Vorratskiste bereit für die Abholung. Kruzifix. Ja, bist du. Da war auf jeden Fall einer, oder hast du die Kisten aufgemacht? Wo, am Dach oben? Ja, nein, oben im zweiten Stock. War überall da im Gebäude drin. Kann sein, dass ich das war. Der Boy nimmt schon so. Auftrag aktualisiert. Ein neues Zielobjekt wurde identifiziert. So, das ist nichts mehr. Ja, also Drecks Pumpgun. Ja, ich hab aa nix Gescheites. Kommst du dann mal rüber demnächst? Ja, ja, ich bin schon unterwegs jetzt. Da haben wir Zeit, oder? Geld haben wir ran. Ja. Schüsse vor uns. Genügend Schüsse. Ja. Darf uns, glaub ich, nicht erwischen. Merci. Na ja, voller. Hey, das funktioniert, was ich da eingestellt hab. Ha, guck mal. Gefällt mir. Ach, Scheißdreck. Sechs Kisten jetzt da. Was? Nächstes Ziel entdeckt. Wenn's Platten brauchst und so en Dreck. Ja, bin ich eigentlich voll, ich brauch Waffen. Waffen ist doch nix. Ich brauch orange Kisten, sagen wir's, wie es ist. Macht Sinn, ja. Primärziel abgeschlossen. Alle Vorratskisten gefunden. Oder Loadout, war jetzt aa nicht verkehrt. Aber der kommt eh bald. Ja, ich muss es noch mehr aufheben. Da ist einer, hey, hinter dir, hat er nicht gesehen, der Fallschirm gesprungen ist da. Wo denn? Da, direkt vor der Fotzen. Da, bei dem Haus, auf dem vorbei grad. Ein Fallschirm. Wo ist der hingegangen? Ich hab's nicht gesehen. Ich bin jetzt auf dem Dach. Ich bin am Balkon. Da ist Hubschrauber. Feindliche Drohne über uns. Da ist eine Ausrüstungslieferung angefallen von den anderen. Ja, macht hier Schrott. Bist du aufs Dach aufgekommen? Ja, am Balkon ist eine Treppe offen. Ah, ja, blind. Mehr blind wie alles andere. Kann man so einen Scheißdreck holen? Ja. Ausrüstungslieferung ist unterwegs. Oder wir holen uns keinen und holen uns einfach die. Wir holen uns einfach die. Alter, da vorne, oh, das ist so kritisch. Dass du ab und zu ein bisschen hinten, ich ein bisschen vorne. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Ich lur, ich lur. Rechts sind auf jeden Fall Gegner. Ja, irgendwo sind wir hier. Ja. Boah, die versteckt das gut. Das gefällt mir doch. Gib mir das Herz. Gut. So. Können wir uns langsam vorarbeiten da zu dem Ja. Hochhaus da. Also ich hab zwar Sniper, aber ich hab halt bloß das normale Visier um da, weißt schon? Ja, ja, ich hab jetzt mehr Sniper weg da, weil bringt ja später im Endeffekt eh nix mehr. Später nimmer, ne? Aber ich hätt jetzt auch keine Waffen gehabt, die wo mir lieber da gewesen wär wie Sniper, weißt schon? Ja, ja. Komm mal schnell. Von dem her. Egal. So. Ja, weiter. Weil jetzt hammer jetzt eigentlich schon mit dem Dreckskreis. Das is perfekt, wenn mer uns da die Straß entlang arbeiten. Ja. Und geht uns wenigstens keiner am Sack. Hoffen mer, dass uns keiner am Sack geht. Wir sind in der Sicherheitszone. Macht euch bereit für einen Kampf. Ja. Der Schlucksender sagt nix, ey. Ja. Nur Kisten. Gegner? Nix. Platten, wenn's brauchst. Auf das blöde Drum kannst du aa nimmer gehn. Ja, die zeigt ja wirklich bloß in unmittelbarer Nähe, ne? Ja. Da steht das, ne? Da is einer! Da, zwei. Wo? Hier geht's lang. Da vorne blinkt. Okay. Zwei da gegen uns. Oder vier. Da, ich geh schon. Ja, ich hab uns im Haus versteckt. Ja. Ja, die haben wieder Full, die haben uns nicht gesehen. So. Das is ja ganz scharf wieder im Haus da. Ich bin jetzt am Haus. Trophy-System verwendet. Ich geh jetzt mal wieder rauf. Pass auf, ich bin hinter dir, gell? Dass du Angst kriegst. Immer Angst. Irgendwie grad keinen. Ja, ja, ja. Der is da viere gerennt, also. Ich schätze mal, dass er da in die Fire Station rein is. Tipp ich mal ganz grob. Ohne dass ich was behaupten möcht. Da oben, oder? Hab ich mich jetzt getäuscht? Wo? Dach oben, da. Aber kann sein, dass ich mich getäuscht hab. Ach, Depp. Was machst du denn? Aber kann sein, dass ich mich getäuscht hab. Na, da is einer, da is einer. Ganz oben. Ja, genau. Ja, super, ich hab bloß en Sniper. Ja, ich hab net einmal en Sniper. Ich hab net einmal en Sniper. Ja, ich hab das dumme Visier drauf. Belastend. Ich leg mich kurz hin. Mach mal schnell Backup, bitte. Bist du schlafen? Nee. Da is einer, gell? Hier steht eine Karre. Schon gut. Hinter der Mauer. K.O. Team ausgelöscht. Na, echt jetzt? Das Gas breitet sich aus. Ja, passt doch, eh. Sicherheitszone wird verlegt. Aber net der da oben auf dem Dach, ne? Das war jetzt da hier unten bei der Fire Station. Oder zwei. Da war er, ne? Siehst du? Ah, ja. Nein, es war einer, aber der war allein. Sicher. Also, Taschen brauchst du net? Das brauch ich. Hab etwas Werfermunition. Ach, Depp. Okay, vergesst es. Ah. Okay, vergesst es. Ja, ja, okay, vergiss. Vergesst es. Ach, Scheiße. Vergiss. Draufgeschissen. Das war jetzt zu viel Risiko, da hinzugehen. Ja, gehen wir weiter, oder? Ja. Panzer hat noch 41. Ja? Du verlierst an Boden. Darf man mal Richtung Zone reinwandern, hä? Jo. Wenn ma so weitergehn, dann müssen ma hier hiekommen, oder? Ja, weil mir verpennen was wieder da. Kenn doch. Ja, 100 Pro. Wir müssen in die Sicherheitszone. Ich hab Angst, dass irgendwo jetzt einer ausspringt. So wie's uns halt immer geht. Und dermaßen den Arsch weghaut. Ja, so wie's uns halt immer geht. Feindliche Drohne über uns. Möcht schnell schauen, ob ma vielleicht das Ding mitnehmen. Feindliche Drohne über uns. Jetzt bloß verdammt aufpassen. Rückt zur markierten Position vor und sichert den Bereich. Yeah, brauchen ma net. Aa noch e Box. Irgendwas stimmt bei meinem Twitch net. Ja, geh mal auf meinen Twitch-Kanal und schau mal, ob du was siehst. Ich glaub, da ist alles schwarz, also bei mir auf jeden Fall. Noch Backup. Vom PC oder was? Nee, auf dem Übertragen selber, glaub ich. Was machst du unterm Streamen? Was? Backup. Na! Gib dir Backup, du Depp. Ach so. Ach, jetzt komm ich mit. Schwarz, ja. Ja. Ich weiß nicht, warum. Auf YouTube geht's. Schau mal auf YouTube bitte. Da geht's aber, glaub ich. Warte, ich geh mal ins Haus rein. Ja, ja. Da, Gegner. Hast du ihn gesehen? Ja, ja, aber nicht da. Doch. Da beim Auto. Das Auto. Boah, boah, Alter. Stehe unter Beschuss! Werfe Granate! Fuck! Ja, zwei Stück. Scheiße, ey. Fuck. Mein Aiming war wieder tot. Ja, YouTube läuft. Ja. Du bist jetzt im Gulag. Fuck. Kämpfe, um erneut eingesetzt zu werden. Aiming ist für den Arsch. Ja. Läuft mit dem Chat falsch, Alter. Warum? Eskalieren voll. Also, einer grad. Der Kampf geht los. Mach dich kampfbereit. Du bist gleich dran. Ach, komm. Dein Teammitglied wurde besiegt und ist zurück zur Basis unterwegs. Liegt's an mir, oder wie? Erledige das. Ja. Wenn du hier gewinnst, geht's zurück an die Front. Verlierst du, ist dein Kampf vorbei. Schalte sie aus oder nimm das Ziel ein. Du kehrst an die Front zurück. Das hast du dir Chaka, Baby. Das Gas breitet sich aus. Da ist nirgends ein Loadout, gell? Fuck. Drohne kimmt, oder? Ja, ja, sie kimmt. Ah, komm schon! Wir können das Zielobjekt nicht erreichen. Auftrag abblasen. Erst einmal Geld gefunden. Boah! Fuck you! Wir haben verloren, aber beim nächsten Mal kehren wir stärker zurück. 19. Fuck. Warum geht mein scheiß Dings da und Bums da nicht? Ich weiß es nicht. Der schaut. Mods Gaming. Geht net des? Ich weiß net, wie des geht. Servus. Ah ja, geht's do hie? Ja. So, jetzt wird's. Mache mer wieder. Vielleicht tut dei OBS dann Stream nimmer einbinden, also des Spiel nimmer einbinden. Warum net? Na gut, aber dei Facecam und so is ja aa alles weg, ne? Stimmt. Komplett schwarz. Ja, ich weiß aber echt net, warum. Bitte starte einfach da, um die Erinnerung zu speichern. Schalte Channels und upgraden. Upgraden will ich net. Nächstens en Stream komplett nei starten vielleicht. Des kann möglich sei, ja. Rims möcht nachher aa kemme. Möcht mitspielen? Passt. Steffen kimmt vielleicht aa noch, aber erst in der Nacht, wenn dann. Weil der weiß net, wann er heimkimmt. Sagst jetzt zu der Kamera, taugt oder taugt net? Ja, freilich taugt die, warum soll's net taugen? Schon, oder? Ja, ja. Dann gleich. Ja. Irgendwas funktioniert bei Twitch net. Die ganze Daten werden gesendet. Okay. Ja, momentan gibt's wieder Bytebrand-Probleme ohne Ende. Wie ich do war am Freitag zum Steuermacher, do hat ewig das Internet rumgeschissen. Wie scheiß Seiten laden, weißt du? Irgendwas stimmt do net, ne? Probiere mer's nochmal.